Du baust eine dicke Mauer um dich auf, lässt keinen an dich ran, setzt deine Maske auf, damit du überleben kannst. Du sagst, mir geht's gut, wenn es dir schlecht geht. Du lächelst, wenn du weinen willst. Du passt auf, dass deine Mauer steht, auch wenn du dich mal schlecht fühlst. Du setzt deine Maske auf, die mit dem Lächeln im Gesicht. Machst weiter diesen Wettlauf und denkst schon lange nicht mehr an dich. Du denkst an deine Kleinen, die eigentlich schon groß sind und die immer noch meinen, sie sind noch ein Schulkind. Die zwar manchmal selber kochen, aber eben auch nicht immer. Und die alle paar Wochen versprechen, ganz brav zu sein, aber am Ende sind sie nur noch schlimmer. Die meinen, sie können sich alles nehmen und oft blöde Antworten geben. Und du setzt deine Maske auf, die mit dem Lächeln im Gesicht, machst weiter diesen Wettlauf und denkst schon lange nicht mehr an dich. Du denkst an deinen Vorgesetzten, der du eigentlich schon selbst bist und der immer auf den letzten Drücker sagt, dass er wieder mal krank ist. Der den ganzen Tag fast nichts macht und über alles und jeden macht. Doch du schaust unbeirrt, dass die Arbeit fertig wird, damit alle nach Hause können und sich einen schönen Abend gönnen. Doch du stehst zu Hause vor einem neuen Haufen, siehst den Hund verdreckt durch die Wohnung laufen und weißt, du hast vergessen, Milch zu kaufen. Du weißt, du musst die Wäsche machen und noch mit deinen Kindern machen. Du denkst an alles und jeden, willst jeden verpflegen, willst jeden retten und vergisst dabei die Ketten, die dich daran hindern, die deine Möglichkeiten mindern, die Ketten, die dich halten, die dich nicht halten und walten lassen, die, wie du willst, die verhindern, dass du mit dem Feuer spielst. Setz deine Maske nicht mehr auf, die mit dem Lächeln im Gesicht. Hör auf mit diesem Wettlauf und denk endlich mal an dich. Dankeschön.